Hier seht ihr den Dreck, wo ich zum allerletzten Mal meinen alten Staubsauger ausleere. Ja, man steht immer in einer Staubwolke. Hier seht ihr den Filter, der auch super verdreckt ist. Da frage ich mich immer, was der denn überhaupt aushalten soll. Dann muss man den ja auch noch irgendwie ausklopfen. Ich stehe also in einer riesigen Staubwolke und atme den Staub wieder ein, was halt super ungesund ist. Es geht weiter mit dem Feinfilter. Hier siehst du die Innenseite und die Außenseite, beide Seiten total grau. Also dieser Feinfilter hält auch nicht viel. Und dann versuche ich auch noch diesen Feinfilter auszuklopfen, was mir